Hey Leute, willkommen zu meiner heutigen Folge auf meinem Kanal Leute Und ja, gerade eben habe ich hier noch ein kleines Video zu der Aufgabe Suche zwischen einer Tankstelle, einem Fußballfeld und einem Stuntberg Leute Und jetzt wollte ich nochmal ein kleines Video zu den brennenden Reifen machen Ihr müsst ja 5 mal durch einen brennenden Reifen mit einem Buggy oder mit einem Einkaufswagen springen Und ja, ich wollte euch hier nochmal alle Locations zu dieser Aufgabe zeigen Und zwar habe ich mir ein kleines Bild rausgesucht In diesem Bild wurden die ganzen Locations eingezeichnet Und zwar haben wir 2 Reifen südlich von Lazy Links Dann haben wir nochmal einen Reifen südlich von Tomato Dann haben wir 3 in der Nähe von Paradise Einmal nordwestlich circa, einmal östlich und einmal nördlich von Jerusalem haben wir einen Reifen Dann haben wir nochmal einen Reifen nördlich von Flash Factory in der Nähe von dem Stuhl Dann haben wir nochmal 3 ganz Reifen beim Stuntberg Wo auch die Schatzkarte, also wo auch der Stern ist, den ihr einsammeln müsst Und dann nochmal einmal südlich von Snobby Shores Ja, das sind alle Locations von den brennenden Reifen Wie schon gesagt, ihr müsst nur durch 5 von diesen Reifen springen Dann habt ihr die Challenge geschafft Ich hoffe, euch hat das Video gefallen Lasst euch für mich einen Like in den Postwerden und ein Abo Dann vergessen wir für mich nicht die Glocke zu aktivieren Und das Video mit euren Freunden zu teilen, Leute Sonst wünsche ich euch einen wunderschönen Tag Haut rein, chill, bio, bye! Ich bin hier für die Geld, ich bin hier für die fame Though es might be nice to own a jet plane I'ma do it all for you Come along, you see it's true But the world is pretty cold You might need a sweater too I'ma put a ride on ya Came from California Trying to make it a life In school they never taught ya Dreams of my own I've been working from